Jeva muishe kito sauhidartha janeshu dehantarvartikeshu geheshu jayatmajarati matsu na priti yukta yavadarthascha loke. Jeva muishe kito sauhidartha janeshu dehantarvartikeshu Geheshu jayatmajarati matsu na priti yukta yavadarthascha loke. Gauriya Goshtipati, Sisila Gauriya Goshtipati, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, also wenn er Sannyas angenommen hat in der Chaitanya Math, also an dem Tag bevor Sannyas angenommen hat er Bad in der Ganges genommen. Ein Bad in der Ganges. Und die Devotis, die haben ihm gefolgt. Und in der Zwischenzeit hat Srila Prabhupada gesagt, er hat gesprochen speziell über das Sannyas-Vrat. Also es gibt zwei Arten von Sannyas, im Bhagavatam ist das beschrieben. Also Teil Sannyas und Narodam Sannyas. Also Srila Prabhupada hat so viel erklärt über die beiden Arten von Sannyas. Also diejenigen, Also was ist die Basis von Sannyas, von dem Lebensstand? Also die, was nicht irgendwie irgendein Objekt von irgendeinem Objekt angezogen werden, keine Attraktion, sie hassen nichts oder so. Teil Sannyas und Narodam Sannyas. Srila Prabhupada sagt, dass die, was von der Geburt an schon eine gewisse Entsagung haben durch ihr vergangenes Sukriti, so nachdem sie Geburt genommen haben, werden sie dann ganz schnell entsagt, sie verstehen. Dass die Welt im temporär ist. Nachher verlassen sie die Familie und suchen dann die höchste Persönlichkeit. Das ist Sannyas. So wir alle nehmen Geburt in der materiellen Welt, aber wir haben nur eine Aufgabe in der Welt. Eine Aufgabe ist, Bhajan auf Krishna auszuführen. Also wir sind alle auf der Suche nach Krishna, direkt oder indirekt. Also die, was wirklich große Zuneigung haben für den höchsten Herrn, die verlassen dann die Familie. Das nennt sich Teil Sannyas. Und dann gibt es Narodam Sannyas. Also die sind eine Familie, die haben sogar ein gewisses Geschäft oder irgendeinen Dienst, die sind in der sozialen Gesellschaft einbezogen. Und nach einer gewissen Zeit fühlt man, dass man eben sozusagen die Schnauze voll hat und das dann verlässt. Oder dass man dann in den Lebensstand eingeht vom Sannyas. Im Bhagavatam ist das beschrieben vom Tridandi Bhikshu. Das ist im 11. Kanto.
So, Krishna sagt es zu Uddhav. Da war immer also eine normale Person, die hat eben verstanden, weil alles in seinem Leben angefangen hat zusammenzufallen. Sein Geschäft hat sich aufgelöst, Diebe sind gekommen und haben gewisse Sachen gestohlen. Also nachher hat er fast nichts mehr gehabt. Und seine Familie, Mitglieder, Frau und Söhne und so, die wollten ihn dann rauswerfen. Die haben dann gesagt, du bist wirklich, also wir brauchen den nicht mehr. Also er hat nie Geld ausgeben. Er wollte nie Geld ausgeben für seine Schwester, Frau und so weiter. Also das war schlechte Angewohnheit und sie waren deswegen wirklich nicht, haben sie keine Freude mit ihm gehabt. Und nachher haben sie ihn rausgeworfen aus der Familie und hatte kein Geld gehabt, nichts mehr und geht dann so dorthin und dorthin und denkt aber nach, was ist dort passiert, warum bin ich jetzt in so einer Situation in meinem Leben. So, und er hat durch das eben dann eine gewisse Entsagung gekriegt, weil alles so in seinem Leben so gelaufen ist. Aber er hat verstanden, dass er eben auch schon alt ist, über 60. Und er hat sich nie gedacht über das jetzt, dass er über das nachdenkt. Aber jetzt ist er in die Situation gekommen. So jetzt ist er frei und jetzt kann er sich wirklich nur auf die höchste Persönlichkeit konzentrieren. I think today Supreme Lord is very happy with me, very satisfied with me. Why? He is very satisfied with me. That's why I am at present developing this kind of. So, der höchste Herr, der muss eine Freude mit mir haben, dass ich so ein Gefühl jetzt habe von Entsagung, dass ich jetzt nichts mehr brauche. Also ich denke, das ist eine Art von Segnung, dass das Ganze so passiert ist. Also alle haben mich schlecht behandelt. So, das ist aber eine Segnung. Also da ist mit Pingala genauso, Srila Vishwanath Chakravarti sagt, in dem Fall von der Person, dass sie eine gewisse Sukriti da sein muss, vom letzten Leben, dass er dann so handelt. Dattatreya Muni also der hat auch keine Anzug für irgendwas. Er ist er haltet als sein Leben wie ein Python. Also er macht keinen Aufwand für irgendwas, für Schlafen, Reinigen vom Körper, zu essen oder irgendwas kommt und was nicht kommt. And that time he could see that cross is so dangerous. So he was praying that she can change her heart. Also er hat dann auf dem, wo er so gewandert ist, dorthin und dorthin hat er Prostituierte gesehen. Und er hat dann gebetet für sie. Und nachher ist die Prostituierte zu ihm gekommen, oh, brauchst du irgendwas, ich kann den Platz reinigen, dort wo du sitzt. Und wo der Muni dann gegangen ist,
he was feeling bitter. Someday, from evening time to night time, whole day, sometime coming outside room, going inside room, coming out. Oh, today I can get a nice, rich man to get money. Also I can. Also die Prostituierte ist auch auf und ab gegangen, eben früher, und denkt sich, dass sie eben jetzt einen Klienten findet, aber bis zur Mitternacht ist dann immer noch nichts passiert. Sie geht immer rein und raus von ihm. Aber nachher hat sie an dem Tag oder in der Nacht hat sie keinen Klienten gefunden. Und bei der Barmherzigkeit von dem Muni hat sie eben eine gewisse Entsagung in sich entwickelt. Oh, ich bin so schmutzig, ich mache solche schlechten Aktivitäten, ganz schmutzige Aktivitäten und sammle Geld auf die Art und Weise. Was mache ich mit dem Geld? Also was kann ich machen mit dem Geld? Jederzeit kann ich sterben. Und jederzeit erwarte ich mir irgendeine Person, irgendeinen Helden in meinem Leben. Aber ich denke mal, Krishna ist der höchste Herr. Ja. Also in Mathura genauso hat Krishna das zu Kupcha gesagt. Ja, die Zeit wird kommen, wo er zu ihr kommt. So, aber die Prostituierte hat dann jetzt eine ganz innerliche Entsagung entwickelt und hat sich dann entschlossen, den höchsten Herrn zu verehren. Also und den als ihren einzigsten Helden anzunehmen, den höchsten Herrn. So Tira Sannyas und Narodam Sannyas. So er gibt das Beispiel vom Tridandi Bhikshu, Bhagavan, zu Uddhav. Er sagt, schau dir die Situation an, in was für der Tridandi Bhikshu jetzt gebracht worden ist. So ganz natürlich entwickelt er Entsagung und denkt sich, jetzt nehme ich Sannyas an. So, er haltet dann sein Leben nur so ab, dass er nur auf der Suche nach Krishna ist. Er geht dann dort und dorthin, aber sucht nur Krishna in der Welt. So viele normale Leute, die verstehen das nicht ganz, wie er eben äußerlich erscheint. Sie nehmen manchmal sein Kamandalo, manchmal werfen sie sogar Steine, manchmal sagen sie schlechte Worte zu ihm, oder manchmal hat er einen Reis erbettelt und will dann kochen. Also wo er dann das Prasadam schon gekocht hat, nachher urinieren aber kleine Jungs und spucken auf das Essen. Aber er bleibt immer tolerant. Er fühlt nicht irgendwie sich ärgerlich. So, Guru Bhadapatma hat gesagt, wenn du ärgerlich wärst, wenn du unzufrieden bist, nachher nimm schau dir den Tridandi Bhikshu an, schau dir das Leben an vom Tridandi Bhikshu. Also wenn du das Tattva realisierst, nachher kannst du ganz, ganz friedlich und demütig werden. So in jeder Situation denkst du dann, das ist ein Test vom höchsten Herrn. Gaur Kishore Das Babaji Maharaj, der hat da auf der Ufer von der Ganga gesagt, also wo gewisse kleine Jungs mit ihm spielen wollten. Oh, gehst du dorthin, du willst eben die Frauen sehen, wie sie baden gehen. Und haben Steine auf ihn geworfen.
Aber Gaur Kishore Das Babaji Maharaj hat niemals irgendwas, war nicht interessiert in das. Er hat sich nichts draus gemacht. Er denkt die ganze Zeit an den höchsten Herrn, obwohl sie sogar Steine auf ihn werfen. So, Gaur Kishore Das Babaji Maharaj sagt, also er sagt, oh, jetzt, Jungs, ich kann zu Yashoda Mutter gehen und kann mich dort beschweren bei ihr. So, das ist, Gaur Kishore Das Babaji Maharaj ist nicht der Sannyas. Sannyas ist ganz... Previously I gave one speech about this. The second, maybe third also, great big explanation. I already told Sannyas this word. So, Sannyas, grammatisch, wenn du das Wort aufsplitten willst, das bedeutet Sat, Sat Nyas. Sat ist die ewige Existenz, der höchste Herr. Also du wirfst die oder du gibst die hin komplett der höchsten Person. Also der Herz, das ist jetzt nicht mehr mit dir, sondern das ist gegeben worden in Krishna. Und genauso ist Vishnupriya höchster Sannyasi. Radharani ist topmost Sannyasi, genauso. Auf die Art und Weise. So, Sahajas, die was gegen die Gaudiya-Maat sein, die streiten immer, die sagen, oh, warum nimmst du rote Kleidung, Sannyas-Kleidung? Also wo ist es? Die kritisieren die Gaudiya-Maat. Also ein oder zwei Beispiele geben sie. Also von woher kommt die Sannyas-Kleidung, Safran, Danda und so weiter? Es ist nirgends geschrieben in den Schriften. Es ist wirklich so, es ist nirgendwo was geschrieben in den Schriften. Das ist warum, ja. Also wer hat gesagt, dass Sannyas verboten ist in dem Zeitalter? Das war das Thema von der letzten Klasse. Ashwamedham Govalambhan Sannyasam Palapaitrikam Devarena Sutatpatim Kalu Pancho Vivarjayat. This kind of five thing is prohibited in Kalikal. Also du sollst ja nicht machen im Zeitalter des Ashwamedha Yagya und das Töten von den Kühe. Also du kannst kein Fleisch verwenden und du kannst kein Baby erwarten durch außereheliche Vorgänge. Und keine rote Kleidung, Sannyas-Kleidung tragen. So, wir denken, dass die nicht wirklich in Shrauta-Bhanta verankert sind. Das ist, warum sie sowas sagen, solche Aussagen, solche Argumente geben.
Der andere Vers ist im Chaitanya Charitamrita in Sanatana Goswami Rakto Vastra. Also ein Vaishnava soll keine rote Safran-Kleidung tragen. So, diejenigen, was jetzt dagegen das sind, jetzt, die erwähnen die 2 Verse. Und nachher fangen sie an, das zu kritisieren. Den Lebensstand vom Tridandi Sannyas. Also was bedeutet Tridandi Sannyas? Kaiman Vakya, Sprache, der Geist, der Körper, das ist alles hingeben in höchsten Herrn. Also du gibst, du trainierst oder du haltest deinen Körper, deine Sprache, deinen Geist unter Kontrolle. Du fühlst dich nie in Unruhe. That's why Jamduta, Ajamil, looking, see Jamduta coming. So, Ajamil, der hat jemand Dutas kommen gesehen. Narayana. Also, das sind die Vakunta-Geweihten. Kaiman Vakya, also Körpersprache und Geist, die gebundene Seele, die was nicht verwirklicht ist, nicht Siddha ist, also komplett etabliert in Bhajan. Also der Anfangsstadium ist, dass man eben aus Maya heraus ist. Und nachher, wenn du anfängst, wirklich im Nam Bhajan etabliert zu sein und alles in Golokadam dann wirklich siehst, dann bist du wirklich etabliert. Srila Rupa Goswami, also wenn du die Qualität erreichst, die Qualität von Brahma, also da gibt es mehrere Arten, Jnana Siddha, Paramatma. So zu der Zeit, also auch wenn du da Parabdha Karma, wenn da immer noch Parabdha Karma vorhanden ist, still you will have to come. But when Harinam can exhibit everything, so you can realize through Harinam. Durch Harinam kannst du alles realisieren, der kann dann wirklich dein Parabdha Karma auflösen. Even Krishna Bhagavan speaking, that Jnana Nishta Virakta Matbhaktana Bhekshakaha Salinga Avidigocharaha. Also das sind hinter Regeln und Regulierung Jnana Nishta, das sind die wirklichen Jnanas. Also Bhakka Jnani bedeutet, dass er Bhakta ist. Bhakka Jnani, also der hat nie irgendwas gegen wen in der Welt oder Anziehung. So, die Jnanis, wie kommen die jetzt? Die Bhakka Jnanis. Also die Jnanis, die sehen alles gleich. Samadrishti. So Sanatana Goswami sagt, es ist nur möglich, wenn sie wirkliches Gyan kriegen, selbstrealisiertes Gyan. Und das bedeutet, dass sie Prema danach erreichen. Also
wem kann er jetzt einen Bhakta nennen? Also, wie kannst du sagen, dass der ein Bhakta ist? Wer ist ein Bhakta? Was kannst du als für Namen sagen? Parikshit Maharaj, Ambarish Maharaj, Prithu Maharaj, Yudhishthir Maharaj. Die sind in gewisse Situationen gebracht worden, wo sie eben auch so viel Reichtum gehabt haben, aber nichts hat ihr Herz berührt. So Sanatana Goswami sagt, ohne dass sie wirklich Prema erreichen, nachher ist es nicht wirklich möglich, die Sichtweise zu haben. Also wenn du die ganze Welt in Realisation, in Beziehung zu Krishna sehen kannst, nachher bist du wirklich ein Vaishnava. So die Sahajas, die they are so ignorant. They have no idea about scriptural knowledge. Sometimes they can memorize something, but I think they should be thrown out of Vaishnava society. They are making some garbage. In Radha Kunda here, they are making some garbage. Also da gibt es viele Leute, die was eben wirklich nur am Blödsinn sagen, die was das ganze Philosophie verdrehen und falsch erklären. Also wenn man sich das analytisch anschaut, so was ist jetzt da die Situation, warum Sanatana Goswami als Sanatana Goswami in diese Situation gebracht wurde. Jagadananda Pandit, Mahaprabhu hat eine Warnung gegeben zum Jagadananda. So, pass da auf, wenn du nach Vrindavan gehst, sei immer mit Sanatana Goswami zusammen. Also du kannst nie seine Gemeinschaft verlassen. Sei immer mit Sanatana Goswami zusammen. Also was ist die innere Bedeutung? Also du kannst die Bücher jetzt durchlesen und kannst ja denken, oh, du verstehst es. Sambandha. Also du sollst immer mit Sanatana sein. Sambandhacharya. So da ist der Acharya von Sambandha Gyan, Sanatana Goswami. So du musst immer in Berührung sein mit dem Sambandha Gyan Acharya, Sanatana Goswami, mit seinen Lehren. Sobald du das aufgibst, die Gemeinschaft, also den Tag, wo du wirklich Nektar kostest, so in Allahabad hat Mahaprabhu zu Rupa Goswami gekostet, ich will dir nur einen Tropfen geben von der Prema, mach den Mund auf. Und nachher gebe ich dir einen Tropfen von dem Ozean von Krishna Prem. Krishna ist der Ozean von Liebe, Ozean von Nektar. Aber wir können das nicht füllen. Das ist das Hauptproblem. Krishna ist der Ozean von Nektar, unendlich. Ein Ozean, es gibt kein oben, unten, keine Seiten, ein unendlicher Ozean. So, er hat das Vairagya Yoga Bayan Mammana Pipsum Andam Kribamya Buddhir Paradukha Sanatanam Tvam Prabhuma Shrayami.
Also wer hat es gesprochen? Raghunath Das Goswami. Raghunath Das Goswami hat den Vers gesprochen. Weinend hat er den Vers gesprochen, wenn der Sanatana Goswami eben schon die Welt verlassen hat. Also der Acharya von Sambandha Gyanacharya, Abhideya Rupa Goswami Prayochanacharya ist Raghunath Das Goswami. So, wenn wir nicht in Verbindung sein mit Sambandha Gyan, Sambandha Acharya, nachher ist es ganz leicht, dass du weggewaschen wirst von Maya. Mit Maya Vase Chacha Veshe Kacho Havaluha. So, Srila Bhakti Balabhtirtha Goswami Maharaj, der hatte Kirtan. So. Ansonsten bist du ganz leicht weggewaschen. Also Maya, es kommt in verschiedenen Formen. Pratishta, von Frauen, Ehre, Ruhm, Geld, so viele Sachen. Das kann Maya, kann so verschieden auftauchen. So vom Uddhav spricht Krishna viele Lehren, viele wichtige Dinge. Manuputri, mother, my Maya is so strong, nobody can stand with challenge. If you put challenge, you are number one. You are the first. Also wenn man die Maya herausfordern will, dann bist du der Erste, der was weggewaschen wird von ihr. Also versuch Maya ja niemals herauszufordern. Du bist sofort weggewaschen. Also im Gegensatz, du musst auf der anderen Seite musst komplett demütig sein, dass dein Maya unendlich viel stärker als wie ich bin. So soll man sich verhalten vor der Energie Maya. Mam Eva, verstehe das mit Sicherheit. Das Maya. Tarantite. Also es geht nur, wenn du frei werden willst von der Maya, dann gib ihm eine Lotusfüße hin. So Mahaprabhu, das sagt uns im einfachsten Weg. So was ist der einfachste Weg? Trinada Visanit. Nichanatara Visashna. Also verhalte dich niemals aufgeblasen vor Maya. Bis jetzt ist noch nie jemand erfolgreich gewesen. So now actually point is that Sanatana Goswami is a topmost Acharya. So Sanatana Goswami, der Acharya, Jagadananda Pandit wollte einen Ratschlag geben an Sanatana Goswami, aber Mahaprabhu hat gesagt, oh, der Sanatana Goswami, der ist voll Tattva-Vid, voller Wissen.
Because Mahaprabhu already gave selected place for you. Oh, really? After Vaishnava I can. Also Jagadananda hat ihm dann einen Ratschlag gegeben, weil eben er hat gefragt, was soll er machen. Er hat die ganzen Hautkrankheit auf dem Körper und hat ihm geraten, geh nach Vrindavan. Aber Mahaprabhu hat gesagt, oh Jagadananda, wie fühlst du dich, dass du in Sanatana Goswami einen Ratschlag geben kannst? Mahaprabhu hat gesagt, also wie ist es möglich, dass du so sprechen kannst? You are showing external honor to me. No, not that. Don't think that way. Actually, Marjada Brahman Vishwaitana Bhari. You have one dignity. He is going to break that dignity. Cannot tolerate. That Sanatan, about whom you are going to pass bad remark. Also der Sanatan, über den du da jetzt gesprochen hast, sagt man, dass der Sanatan gesagt hat, oh, das ist nicht erlaubt, rote Kleidung, Sannyas Kleidung in dem Zeitalter. So, warum hat Sanatana Goswami so gesprochen? Sanatana Goswami hat eines Tages ein Turban gemacht mit einem roten Kleidungsstück. Also er ist dann mit dem roten Turban vorm Jagadananda gekommen und wollten testen. Und Jagadananda, der hat Reis gekocht. Und nachher, wenn Jagadananda das Kleidungsstück sieht, wird er voller Liebe. Er kann sofort sich an Mahaprabhu erinnern, weil er eben nur die Kleidung normalerweise bei an Mahaprabhus Körper sieht. So, von wem ist das Kloß, fragt er, das Kleidungsstück. Dann sagt Sanatana Goswami von Mukunda Saraswati. Und dann ist er ganz ärgerlich geworden und nimmt den Topf vom Reis und wirft ihn auf den Sanatana Goswami. Oh, du bist so ein auserwählter Geweihter von Mahaprabhu. Ich habe mir gedacht, du verwendest jetzt das Kleidungsstück von Mahaprabhu, aber du nimmst es von Mukunda Saraswati Sannyas, so das kann ich nicht tolerieren. Und nachher hat er den Hasenreis hat er genommen und wollte ihn auf ihn werfen. Und Sanatana Goswami ist weggegangen und hat gelacht. Also das, der Grund, warum ich so gehandelt habe, ich wollte deine Liebe sehen, was du innerlich im Herzen tragst. Sobald du die rote Kleidung gesehen hast auf meinem Kopf, bist du sofort voller Liebe geworden für Mahaprabhu. Das wollte ich sehen. Now those Sahaya, I have an application to them. But now you point out where you find that Jagadananda Pandit having strong detachment or Sanatana Goswami having strong, detachment or even head for red cloth. Where you find it? So ist es da jetzt der Fall bei dem Lila, dass Jagadananda oder Sanatana Goswami irgendwas gegen rote Kleidung hat.
Die Erklärung ist, dass er eben so große Liebe gehabt hat für Mahaprabhu, dass er eben keine andere Kleidung sehen wollte, als wie die von Mahaprabhu. Nur deswegen hat er so gesagt, der Jagadananda Pandit. So, warum hat Sanatana Goswami gesprochen, dass die rote Kleidung, Sannyas-Kleidung ist nicht erlaubt im Zeitalter von Kali. Aber Sanatana schreibt so viele Bücher. So wie kann man erwarten, dass Sanatana Goswami irgendwas gegen rote Kleidung hat? Weil Mahaprabhu selber hat rote Kleidung getragen, hat Sannyas angenommen. Und viele andere so viele haben die Kleidung angenommen, das vom Sannyas. Sogar alle 4 Acharyas von den 4 Sampradayas, Ramanujacharya, Madhavacharya, Nimbarka Acharya. Where from you get this kind of Siddhanta, oh Sahaja? Where from you get this kind of Siddhanta that Sannyas is not allowed? So, wie ist es möglich, dass einer sagt, Sannyas ist nicht erlaubt in dem Zeitalter? So 4 Acharyas, die haben über das schon gesprochen. Aber du sagst, die machen Fehler oder das sind Sahajas. Im Mahabharat, in Srimad Bhagavatam, in der Bhagavad Gita kannst du überall vorfinden die Aussage von Sannyas oder die Ausführung von Sannyas. Tridandi Sannyas war genauso Sannyas. Manchmal sieht man Ekdanda und manchmal Tridanda. So, bevor hat man manchmal gesehen, dass manche Acharyas ein Ekdanda und Danda gehabt haben, aber die haben innerlich die Stimmung von Tridandi Sannyasi. Also, but in Ekdanda, they are feeling 100% that three danda is there. Be sure. They are getting this kind of indication. So everywhere in Bhagavatam also you can get. In Bhagavatam also you can im Bhagavatam ist es auffindbar beim Tridakshu Sannyasi. In der Upanishad genauso. Also es gibt viele Beispiele in den Schriften auf Tridandi Sannyasis, Sannyas. In Bhagavata Dipika, Sridhar Swami Goswami, der hat dort den Kommentar gegeben von der Gita und Bhagavatam. Und Sridhar Goswami Maharaj hat dort geschrieben, also der ganze Guru Varga sagt, dass der Sridhar Maharaj gesegnet worden ist von Nishinga Maharaj, weil er eben so viel über Srimad Bhagavatam sprechen kann. So wie ist es möglich, dass er alles weiß? Siddharam Bhetti Nishinga Prasadaha, also bei der Barmherzigkeit von Nishingadev, ist es ein direktes Gefühl und ein Verständnis, weil es ihnen aufkommt, dass er solche Dinge schreiben kann. Shridaram Bhakti Nishinga Prasadaha. Also durch die Barmherzigkeit von Nishingadev weiß
Sridhar Maharaj alles. Das ist warum auch, wenn Vallabhacharya extern irgendwas gegen Sridhar sagen wollte, vor Mahaprabhu, und hat, weil er gesagt hat, er kann das Kommentar von Sridhar nicht akzeptieren, er hat ein neues Kommentar geschrieben, aber dann ist Mahaprabhu ganz ärgerlich geworden. Was? Warum? Was willst du sagen? So Sridhar Goswami Maharaj ist Acharya. Du kannst nie einen Fehler finden. So, wenn du was schreiben willst, dann schreib unter der Führung von Sridhar Maharaj. Und Vallabhacharya ist ganz ängstlich geworden, weil Mahaprabhu war ärgerlich, wo er die Aussage gekehrt hat. So, Mahaprabhu kann das nicht tolerieren, wenn jemand irgendwas gegen die Würde von Sridhar Maharaj sagt. Apani Acharya Mat. Also, Chaitanya Mahaprabhu ist derjenige, was uns aufzeigt, wie das spirituelle Leben soll. So der Mahaprabhu, was das aufzeigt, hat Sannyas genommen. Also bevor du irgendwas sagst, dass das nicht möglich ist, dass Sannyas verboten ist, dann hocht er das vorher an. Also das stimmt nicht. Mahaprabhu selber, als derjenige, der es aufzeigt, wie er Bhakta Leben hat, hat es aufgezeigt. Then common people following them. Those who are important people in the society, they are following, common people can follow them. Weil eben die normalen Leute folgen immer wichtige Leute in der Gesellschaft. Sanatana Goswami kann also alle Hauptgeweihten von Mahaprabhu, das sind alle Sannyasis. Madhavendra Puripad, Bharati Maharaj. Sanatana Goswami, wie ist es möglich für Sanatana Goswami, um jetzt so eine Aussage zu sagen, dass Sannyasis, dass Vaishnavas eben nicht Sannyas annehmen sollen. Prabhupada Saraswati war auch Tridandi Sannyas. Gopal Bhatta, also in dem Samsara Dipika, der hat dort überall die Regeln und Regulierungen aufgeschrieben vom Sannyas. So wie ist es möglich, dass einer sagen kann, solche Aussagen? Also da ist so viel Unwissenheit über die ganzen Punkte. So, Sannyas bedeutet jetzt, dass der kein Vaishnava ist. Also was? So, seien die Sannyasis jetzt keine Vaishnavas? Was bedeutet Vaishnava? So, was ist die Bedeutung von Sannyas? Was ist die Bedeutung von einem Bhakta? Also, die sind Devotees, was wirkliche Liebe für den höchsten Herrn mehr und mehr erlangen. So, da gibt es solche, die was auch in einem Königsreich sind. Parikshit, Prithu, Dhruva, Prahlad, in einem Königreich, aber die haben Liebe innen drin, so das sind auch Sannyas. So, was ist das Symptom von einem Devotee? Das Symptom von einem Devotee ist nicht, dass er jetzt Sannyas ist. So, all unser Guru Varga
die Parishats von Mahaprabhu, die haben alle ganz große Liebe für ihren höchsten Herrn. So, das ist die Bedeutung von Sannyasa. Externally they are sannyas. Internally they are having Paramahansa Vrata. You can remember, just 40 minutes ago I speak this sloka. Jnananishta Virakta Madbhakta Vanapekshaka Salingam Vishwacham Chadvid Abvidigochana. Also was wollte Krishna sagen? Was ist das Kommentar von Vishwanath über den Vers? Also was wollte Krishna sagen? Die was Paramahamsas sein, Vaishnava Paramahamsa, Jnananishta, das sind Bhakra-Jnani. Also solche Leute, die können Sannyas annehmen oder nicht. Das ist das Gleiche für die. Bhagavan Sri Krishna sagt, Charat Avidigochara. So, die können alle Linga, alle Regeln und Ashrams wegwerfen. Die können gehen, wie sie wollen, Paramahamsas. Für die ist es erlaubt. Also die, was wirklich so eine große Liebe für Krishna und Mahaprabhu haben. Auch wenn sie einen Lebensstand von Sannyasis leben, wie Prabodhananda Saraswati, Madhavendra Puripad, Ishwar Puripad. So. Für die, über die soll man so denken. So, die wollen so they thought it necessary to sannyas, Supreme Lord, so we should show ourselves as if that we are confined within this Chatur Varna and Asam. Chatur Varna Maya System Gunakarma Vibhaga. They wanted to exhibit themselves, or still today, if there is such qualified sannyasi, they want to exhibit also die Sannyasis wollten ihm aufzeigen, dass sie im Varna Ashram da immer stehen. Und zur selben Zeit haben sie aber innerlich eine Paramahamsa-Stimmung. So, ist das jetzt gut oder schlecht? Also äußerlich sagen sie, oh, ich bin ein Sannyasi, ich bin nicht qualifiziert, obwohl sie innerlich komplette Paramahamsas sind. Sridhar Maharaj, der schreibt, oder der sagt, also solche Sannyasis sollen wirklich mit Ehre verehrt werden. Sridhar Swami ist ein Sannyas. Sannyasam Bhujatadam. Also die größte Ehre muss denen geben werden. In Shastra ist auch geschrieben, dass der Sohn also wenn der Sohn Sannyas annimmt, nachher musst du die vor deinem Sohn Satsang Dandavat geben. I can show you their writing. Sannyas is not allowed in Vaishnava. They are writing this. Volumes of book writing. Follow? About Vasananda Podana Sada, Haridas Baba. Oh my God, I like to die. Haridas Baba, who is writing Vaishnava Vedanta. He is writing. Vasananda Podana sent him. Also Bhakashananda Saraswati und Prabodhananda Saraswati, die ganzen Themen, dass die das Gleiche sind. Sundara Vinod hat da über das geschrieben. Ananta Vasudev, der was Srila Prabhupada verlassen hat, die schreiben so.
So, das ist It's the topmost illusion now. als Ausführung von Maya. They are passing this kind of. Also das sind ganz, ganz qualifizierte Persönlichkeiten, aber die haben solche Aussagen. Anyhow, they have no capacity, they can never prove that Prakasananda Bodham is something. Also Srila Prabhupada sagt, die können niemals prüfen, dass Prabodhananda Saraswati und Prakashananda Saraswati dasselbe ist. No way. Historisch, physisch, im Siddhanta, es ist keine Möglichkeit, dass das die gleiche Person sein kann. Also nur viele Acharyas, die was im Radhakund sein, die sprechen so. Dass eben das die gleiche Person ist. Sometimes those who are topmost sannyasis, topmost devotees, they are expressing this kind of expression, humble attitude. On the basis of this sloka, they are speaking, you see, also da ist ein Vers in einer Schrift von Prabodhananda Saraswati, wo er eben sagt, dass er Mayavadi Sannyas ist. Aber das sagt er aus seiner Demütigkeit. Das ist nicht, dass er wirklich ein Mayavadi Sannyas ist, aber die Sahajyas, die verwenden das dann und wollen auftragen mit der Aussage, ihr Siddhanta. How it is possible that he was already Vaishnava sannyasi from Sri Sampradaya? How it is possible after getting the association of Mahaprabhu, going into Varanasi to take So, Prabodhananda Saraswati, der war schon in der Sri Sampradaya. Also wie ist es dann möglich, dass der, nachdem er Mahaprabhu getroffen hat, dass er dann zurückgeht nach Varanasi und dann der Mayavadi-Philosophie verfolgt? Vrindavan Thakur, das sagt auch, es ist ja nicht möglich, dass Prakashananda und Prabodhananda Saraswati das gleiche. Nobody went to scriptural analysis under the guidance of Guru Vishnu. All part-time. Never. You are not in South of Andhra. That's why you cannot understand. Also das sind viele, die aus den Siddhantas nicht verstehen. Vrindavan Thakur, der schreibt, Prakashananda, der hat Lepra, die Krankheit Lepra gekriegt. Aber Prabodhananda Saraswati, der ist bis zum letzten Atemzug in Vrindavan gewesen. So niemand kann sich mit den Sachen, was er geschrieben hat, hat so schöne Sachen geschrieben. In whole body I created white leprosy, still is not getting knowledge, still today, not getting consciousness. Mahaprabhu speaking in Gaur Lila, how you can pass this kind of level? Gaur Lila, Mahaprabhu, long ago. So foolish there, they think we are, Pandit, big Vidwan. They are writing this way. Sunanando, Haridasa, you are right. How you can prove? Also wie kann solche Aussagen geprüft werden? But they cannot prove. They give you some argument, but they cannot prove. Not possible. All of what I say. Long after when Mahaprabhu grew up, took sannyas, after the first gone to South India, after long gapping, Mahaprabhu going to Vrindavan, at time they meet, how it's possible, this is Vaishnava taking Victorian, feeling. But the association of Mahaprabhu, all changed. After that he gone to Varanasi again to take Mayavadi, he is gone mad, he foolish. So er wiederholt es jetzt wieder. This way they cannot prove it. Dass eben Mahaprabhu schon, oder Prabodhananda die Gefühle so gehabt hat schon vom Bhakti und nachher der Mahaprabhu getroffen hat, so wie kann er dann wieder zurückgehen nach Varanasi und dann Mayavadi verfolgen. So Sanatana Goswami sagt er wieder, dass der niemals kritisiert hat die rote Kleidung in der Gaudiya Gesellschaft.
So Vaishnava bedeutet, dass er ganz starke Anziehung zum höchsten Herrn hat und ein Detachment kriegt, ein Entsagung. Nichts mit Krishna zu tun hat. Also Yukta Vairagya ist so wichtig. Es gibt so viel da zum Realisieren von Yukta Vairagya. Vaishnava Pratishtha Tatta Kore Nishta Tahane Kore Vira Urova. Ambarish Maharaj, Pithu Maharaj, Parikshit Maharaj, they're all feeling detachment. They're sannyas inside. So Sanatana Goswami wants to speak this way. This Sanatana also, that suppose it is written there that Sanatana Goswami already told the Dr. of the Vaishnava Puritan and Joy, the only reason behind it, those who are not qualified, they keep unnecessarily taking Paramahansa. It's not at all. Follow what I need to say. They are not at all qualified. But still they want to take vice. You see the case of Sanatana Goswami, I already told you. Sanatana so humble, humbler than the blade of grass. When Chandrasekhar Acharya is speaking, I like to give you a new cloth. No. So Sanatana Goswami war so demütig, wenn ihn Chandrasekhar gefragt hat, oh, nimm doch das neue Kleidungsstück von mir, dann hat er gesagt, nein, ich brauche ein altes Kleidungsstück. Und Sanatana hat es akzeptiert, ein altes Kleidungsstück. Und hat das Kleidungsstück dann in 3 Teile geschnitten und hat es verwendet. Und Kaupin, Uttariya und Bahivesh. So das sind natürliche Paramahamsas, die sind so geboren. So wer kann denen den Lebensstand von Paramahamsa geben? So das ist vor Mahaprabhu passiert, das Ganze. So vor Mahaprabhu hat Sanatana Goswami die Kleidungsstücke angezogen. Und Mahaprabhu hat gelacht und hat gesagt, er hat es eben gut geheißen. So wie ist es dann möglich, dass andere sagen, dass man Paramahamsa-Kleidung tragen soll? Das sind ganz natürlich Paramahamsas. Die sind so geboren. Aber die machen solche Argumente. Big writer, they are writing all opposite. Where is Ras? Balaram Ras is not approved in Shastra. Oh my God. Das ist ein anderes Thema mit dem Rasa-Tanz von Balaram. So ist der Rasa-Tanz von Balaram erlaubt oder nicht? Balaram Ras is not approved in Shastra. Idiot number one. Who told you? Who told you? Balaram Ras. So, Balaram Ras ist es erlaubt? Ist es irgendwo geschrieben in den Schriften, dass das Balaram Rasa-Tanz ausführen kann oder nicht? Wenn das Thakur im ersten Teil. Schreibt über das, wenn das Thakur erwähnt es schon. That in Shastra there is not approval of Balaram. Who told you? So wenn das Thakur sagt, das seien Pasandas, das sind ganz gefallene Seelen, die was so reden, die was kein Siddhanta verstehen. So im Bhagavatam ist es genauso geschrieben. Shrida, Vishwanath Chakravarti, alle geben auch Kommentare. So wer bist du, dass du so eine Aussage machen kannst? Aber viele schreiben Bücher gegen das Balarams Rasa ist nicht erlaubt.
Und viele kaufen die Bücher und lesen die. Radha Govindanath. You open the book and show you the writing. No rush. Govardhana was the same thing. They're passing. No sannyas is there. They're writing this kind of remark. Also es gibt viele, die was über die Sachen schreiben. Everybody writing there. This way. So sannyas is not allowed in glorious Vaishnava society. Sanatana Goswami want to speak this way? Do you think? Do you think Sanatana Goswami is going to pass this kind of remark that Tridanti sannyas and sannyas Bhutta is not approved? Whereas Mahaprabhu speaking, Apani Acharya Dharma. Be careful, don't come in Harikatha. Don't come in Harikatha. Don't come. Follow what I say. So, und Mahaprabhu zeigt eben auf das Beispiel, wie man leben soll auf dem Weg vom spirituellen Leben. Internationaler Lehrer. Und Sanatana Goswami soll dann irgendwas gegen den Ashram aufsagen? So wie ist das möglich? Das ist nicht möglich. So überall ist es aufgezeigt und gut geheißen. Also es sind so viele Beweise. Everywhere it is there. Everywhere. So I can show you an example here, from here. Be careful. Everyone actually, Madhavendra Puripad, Ishwar Puripad, Paramananda Puri, Keshav Bharati, see Brahman point out this point. Brahmananda Puri, Brahmananda Bharati, Vishnu Puri, Keshav Puri, Krishnananda Puri, Sri Nishinga Tirtha, Sri Sukhananda, all everybody, they are full of love. Krishna Prema. Also die Madhavendra-Puri in Paradma, die sind alle voll mit Liebe zu Krishna und zur selben Zeit haben sie die Kleidung von Sannyasi, rote Kleidung. Very vital. People think sannyas means he can get Krishna. Also Mahaprabhu never would to speak this way. Paratma nishtha matto vesgohon. To exhibit strong affinity for Supreme Lord. Also nur Paratma nishtha, they want to see that don't disturb us. We are actually renounced order. Sannyasi red cloth. That is the main thing. Paratma nishtha masto vesgohon. Mahaprabhu speaking. Mukunda sevaya samshattaya. If people can pass this kind of remark, those who are not having any Siddhanta Gyan, the sannyas means he can go to Supreme Lord. No! Not that. Mahaprabhu never wanted to speak that way. Mahaprabhu wanted to speak, Mahaprabhu speaking, Paratma nishtha matsa vesgohon. So, wenn du wirklich rote Kleidung tragen willst, nachher musst du aufzeigen, dass du wirklich eine ganz große, starke Anziehung hast für den höchsten Leben. Dann kannst du die Kleidung kriegen. Und jetzt heutzutage kriegt man ganz leichte rote Kleidung. Wir werden uns nicht aufregen über den Punkt, aber Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada wollte ihm das aufzeigen, dass das die Hauptsache ist, innere Liebe und nicht, dass man einfach die Kleidung so kriegt, dass die jeder kriegt. Paramatma Nishtha Artha Vesha Grahan. Nicht, dass The second point is most vital. What is the second point? Mahaprabhu wanted to speak Mukunda Seva Vai Samshatta. Mukunda Seva means Krishna. Also Mukunda Seva sagt Chaitanya Mahaprabhu, das ist Krishnas Dienst. So, wenn die materielle Verstrickung aus dir rauskommen ist, dann musst du Mukunda dienen.
So, der zweite Punkt ist wichtiger als wie der erste Punkt. Want to take service himself. Oh, you serve me. I am sannyas. Oh, you are Brahman. You yourself cannot go out of Maya. What to speak about others, those who are following you. Also, das ist dann ist man nur in den Körper, wie Ravan zum Beispiel, der kann auch Sannyasa nehmen. So, wir wollen nur wirkliches Tattva Siddhanta hören. Und solche Leute, die den Lebensstand annehmen mit materieller Anhaftung, die können nicht wirklich aufzeigen, dass sie Sannyasis seien. Srila Prabhupada, der sagt, die was wirklich alle 24 Stunden beschäftigt sind mit Krishna Seva, die können Sannyas werden. And 8 hours he is enjoying. It's not acharya. It is the remark of Prabhupada. Those who can prove 100%. Also die was wirklich 24 Stunden absorbiert sein im Dienst von Krishna. Nachher kann man wirklich sagen, dass das Acharya sein kann. So, die können aufzeigen, nur mit Maya haben die nichts zu tun, nur Krishna Seva. Follow this point. So Mukunda Seva Vaishnava, that's most vital point. And the vital point you are going to ignore and establish some other useless point. This way, sannyas 100% approved in Shastra. And all the different big acharyas, they are all taking sannyas. Brother. So this way actually, Rupa Goswami also writing in Mukunda Stotram. Mukunda Stotram, one sloka, very nice. I can discuss this point next day, if time permit. Rupa Goswami writing was nice sloka. They are speaking that it golden, I mean that Pita Vastra with that red cloth exhibiting is a stroke is there. I can discuss next day, not today, no time. Rupa Goswami was writing that it seems, we can remember, at the same time you see Pita Varan and red cloth, we can remember the glance of Mahaprabhu. So many, even Prabhupada also writing. So many slokas. Whenever those who are full of Gaura Prema, whenever they get what a glance, they get red cloth, they develop prema. Like Madhavendra Puripad, as soon as looking at cloud, dense cloud, get faint. Because can remember the complexion of Krishna. So much love. We are busy with material things. We are busy with material things. We are always busy with material things. We want to discover ourselves in the midst of all painful ocean. Why? Because we are not doing Krishna Bhajan properly. We are not doing Krishna Bhajan Also properly. wir machen nicht wirklich Krishna Bhajan. Deswegen sind so viele Konflikte da. We can do Krishna Bhajan or problem solved. No problem. Wenn wir wirklich Krishna Bhajan machen, nachher sind keine Probleme. Im Familienleben soll jeder seine Aufgaben folgen. If you are going to lead a hotel life, then I have nothing to speak. This way, I can show you one day by day that sannyas vrata and red cloth approved in Gaudiya Vaishnava society. Nobody can disprove it. I can. Nobody can. They can fight. They can bark like dogs.
Cannot prove. Follow this way. The sloka I started with, I like to explain this sloka. After that I like to finish today, because time cannot permit. What sloka I started with? Jeva Muishe Kitasohidatha Joneshu Dehantarvatikeshu Gehishu Yayatmajarati Matsu Napriti Yukta Javadatha Astoloke. It is about Priyapata in Pancham Skanda, 5th Skanda. And now actually Jeva not Priyapata are more. Priyapata is 5th Skanda, 1st canto. After this you can go to Rishabdev. In front of 100 songs, Rishabdev is speaking. Jeva Maishe Kitaso Hidata Jonishu Dehantarvatikeshu Gehishu Yayatmajarati Matsu Napriti Yukta Javadartha Staloke. Rishabdev is speaking. Jeva Mui Ishe Kirtoso Hidartha. Kirtopati already done. Those who are already getting strong love for me. Moi Ishe. Moi means I myself, Supreme Lord. For me, those who are exhibiting strong love, for them, this material, anything in this material world is not attractive for them. Jeva Maishu Kirtoso. They are not going to gossip with outside people on some political topics or some cricket game. No. Now sannyasis, they are going to watch cricket game. Yes. What is the game? What is the result? Also heutzutage gehen sogar Sannyasis, die schauen sich Fußballspiele an oder sowas. Also die sind wirklich nicht auf der Suche nach Krishna. That Maharaj, I speak Jaikara of that Maharaj. He is speaking noontime, coming outside. Where all the devotees were gone? He say what saying? Also einmal ist es They all gone to watch cricket game. All sannyasis there, they all gone for watching cricket game. Also I like to leave this place. Pack my luggage. I have come here for preaching. I'm so foolish. Pack my luggage. I like to go ahead. Then he started packing his whole luggage. In the midday, information gone. Also all going away from this place. Then all running. Da war ein Sannyasi und er ist gekommen aus einem Bhajan-Kutir und dann hat der Maharaj gefragt, oh, wo sind alle anderen hin? Die sind schauen gegangen, das Fußballspiel, Cricket. Und dann hat er gesagt, pack meine Sachen zusammen und ich verlasse sofort den Platz. Ich bin daher gekommen, um zu predigen. Also ich will nichts mit solchen Leuten zu tun haben. Dann geht er, da kann er nichts anfangen mit dem. So ein Sannyasi kann dir wirklich If you have any question, you can put Vancha Kalpurusiki Vasan Vaishnavas Tattva. Thank you for the class. You mentioned there's 2 duties. One duty is to do bhajan, and the next one is Mukunda Seva. But how could you do bhajan if your guru is not like... Many times I give answer in Bengali, in Hindi, many times. English also. Actually, those who like to put this question in front of me, Maharaj, those who are not going for preaching, how? Actually in Gaudiya Math, it is the explanation of Prabhupada, or Guru. so, Srila Prabhupada, der sagt in der Gaudiya-Philosophie, preaching means also Hari Bhajan. Predigen ist genauso Hari Bhajan. Don't try to misunderstand me. Otherwise you can misexplain and speak. What I mean to say, realize. First of all, the thing you cannot realize, how you can impact. What you cannot realize yourself. Also das, was du nicht selber realisieren kannst, wie kannst du das dann andere geben? So, was ist ein Prediger? Der geht
raus, um Krishna Prem zu geben. So, wenn du selber kein Krishna Prem hast, wie kannst du es dann geben? Also Srila Bhaktivinoda Thakur, Keshav Maharaj, Mama Maharaj, Srila Prabhupada, das sagen alle. Das Gleiche. Also eines Tages ein Schüler von Vaman Goswami Maharaj, 20 Jahre zurück war das schon. Also der hat gefragt, der hat gesagt, oh, ich kann nächstes Mal nicht mehr auf Predigen gehen, weil wann kann ich dann Bhajan machen? So, was bedeutet Predigen, sagt er dann, da war man gesammelt. So im Gaudiya Darshan, Predigen und Bhajan ist dasselbe. So, das Predigen ist Bhajan. Er hat kein Selbstinteresse, er will kein Geld, gar nichts, er kommt nur, um was zu geben, was er gekriegt hat für seinen Guru-Vaga. Also wenn du so ein Motto im Leben hast, nachher kannst du im Vyasana sitzen, ansonsten hast du kein Recht, im Vyasana zu sitzen. So in Gaudiya Philosophie, das Hari Bhajan und Predigen ist gleich. When I am speaking Harikatha, I touch Vaishnava speaking, I am doing topmost bhajan. When you are going to give me scope to speak Harikatha, then I pray Dandavat unto your lotus feet, because you are giving me topmost chance to get in touch with Supreme Lord Hari Bhajan. When I go away, maybe I am thinking about Gomata, also it has some connection with Harisava. Some machine gone out of order, I will have to call somebody. But if we can connect all topics. So, wenn du eben alle Sachen in Verbindung kriegen kannst mit Krishna, so Krishnas Devot ist das ein ganz clever, die verbinden alles mit Krishna. Die wissen das. That's why Gopal speaking. Krishna Bhakto, Shaitan is Shaitan. Krishna Bhakto, one devotee of Krishna, is, Shaitan is Shaitan. They are very wicked. He is more clever than you. Can engage you anywhere. Swami Maharaj used to engage, oh, drunkard, you do Harinam, I can cook for you. Swami Maharaj says, they do Harinam, then shortly they can change. The same thing happened. His technique of preaching was totally different. Nobody could realize it. That's why so many problems arise. I can realize the heart of Swami Maharaj by his mercy. My birthplace is not long distance from him. Swami Maharaj, Swami Maharaj, oh, nearby. Subhag Maharaj, nearby. So Subhag Maharaj, Srila Prabhupada. So any question more? Sorry, she didn't finish the second part of the question. Second part. No. You speak out. So then I was saying, so how do we, you said a guru should have certain qualifications to lead the disciples. So if the guru Yes, they're totally different topics. No, if the guru doesn't have the qualification to lead That's why I'm speaking. It's totally separate topic. I already discussed for long 2-3 years. Guru Tattva top different secrets. I already discussed what should be the qualification of Guru, what should be the qualification of a disciple. I already discussed so many times. If you want to give me order, I can again discuss someday. Again I can discuss some point, not all. Day by day I discuss about Guru Tattva, top. Follow? Brazil Krishnadas, the gone man is speaking. Yes, Brazil Krishnadas speaking. Maharaj, I was supposed to go away. When I hear all Guru Tattva, after that I settle down. I was walking down the street. He jumped from one car. Maharaj! Who? I see Krishna, paying down on the stage, speaking this. This is not my capacity, it's
mercy of Prabhupada and Bhakti Shaku, Guru Varga Keshav Maharaj, Siddhar Rishi Maharaj, Bhakti Bhakti Krishna, Swami Maharaj, all that blessing. I have no qualification. So excuse me, I am not one chakra to the I can discuss on this book also. So now there is an English translation going on. I don't know why, because time is very limited. Maharaj. See, if I can get inspiration from you all, one kind of inspiration already coming from Guru Varga. Another kind of inspiration I can expect from you all. What is that inspiration? You are sincere. That is one kind of inspiration. If I don't find inspiration in other, be sure I am going to stop Harikatha and do Harikatha. There should not be any disturbance. You must be very careful. Lead your rehearsal life also very scientific way. Otherwise I can leave you. Be careful. That's just one short question. Sometimes you say, or often you say that Siddhanta is same as Seva in applied form. Can you just speak a little bit more? Siddhanta means, whenever I am hearing some Siddhanta from Guru Varga or Guru Varga, maybe language is totally different. Language or the way of representation is different. But what I mean to say, Siddhanta Goswami what mean to say, Bhakti Previously mean to say same thing, but little language is different and way of representation is different. So you should get harmony. And another point, you can think very scientifically, Siddhanta we are thinking, but Siddhanta, when this Siddhanta not coming in my life in applied form, that Siddhanta is not out of my realization, 100%. Any Siddhanta, Siddhanta means Seva and Siddhanta. I like to apply Siddhanta, means I am going to do Seva. And Seva I like to represent in language, it can become Siddhanta. Follow. Very scientific. One second.